Helft mir, Schwestern, freundlich mich schmücken, dich der glücklichen Häuter mir, windig geschäftig mir um die Stirn nach den blühenden Hürde zähl. Als ich befriedigt freudigen Herzens sonst den Geliebten im Arme lang, immer noch rief mir sinnvolle Herzen und mir gar nicht den heutigen Tag. Helft mir, Schwestern, helft mir, verscheuchen eine türige Dankigkeit, dass ich mit klarem Augen empfange in die Quill, die Freudigkeit. Bist du ein Geliebter, tu mir schämen, gibst du mir Sonne deinen Schein.